Ja, der Ort, der schläft noch. Ein paar Katzenhunde sind schon wach. So, der Jens hat wieder Glück gehabt. Er hat noch einen Shuttlebus gefunden. Genial heute Morgen. Rechts der Mount Fitzroy und links der Cerro Torre, die Felsnadel dort hinten. Ja, der Weg hier, der ist nicht allzu schwierig. Zum Basecamp vom Cerro Torre sind wir unterwegs. Das ist der Berg dort hinten neben meinem Kopf. Und einer der am schwierigsten zu besteigenden Berge überhaupt, weil er halt so steil ist und auch das Wetter oft garstig. Und wir laufen jetzt einfach von El Chalten zum Basecamp. Ganz ein schöner Wanderweg. Ja, das ist schon eine ganz schöne Tour. 9 Kilometer ein Weg und insgesamt 800 Höhenmeter. 800 Höhenmeter rauf und runter, wohlgemerkt. Es ist von dem her nicht allzu schwer, aber die Entfernung ist schon ordentlich und das Gelände doch auch unwegsam, gelegentlich mal. Aber ich denke, das lohnt sich. Wenn man mal hier ist, würde ich das unbedingt empfehlen. Wir nähern uns jetzt dem Basecamp. Also hier darf man auch campieren. Aber natürlich nicht mehr mit Wohnmobilen, sondern nur mit Zelt. Eine gewisse Basisinfrastruktur hat es, nämlich ein Klo. So, gleich ist es geschafft. Das letzte Stück, das geht hier über die Endmoräne, also den großen Schotterberg am ehemaligen Gletscherende. Und jetzt geht's die 9 Kilometer hier durchs Geröllfeld wieder zurück. Jetzt machen wir hier mal El Chalten unsicher. Downtown El Chalten. Das ist hier die große Prachtstraße. Da ist aber witzigerweise gar nicht so viel los. Weil dort in der Straße, wo wir sind, dort hinten rechts, da ist eigentlich so das touristische Zentrum, da sind die meisten Kneipen. Aber wir haben jetzt mal hier eine Pizzeria gefunden, wo er noch ein paar Plätze hat für uns. Und dann gehen wir jetzt mal was essen. Ja, heute wird wieder gewandert und zwar Richtung Fitzroy. Thank you.
schräg. Oh, ich glaube, ich bin mit der Hose im Wasser. Wow. Ja, irgendwann geht es jetzt dann mal richtig bergab. Morgen habe ich Muskeln. Oh. Nun sind wir bald zurück. Lichterketten am Horizont.